Es ist März 1945. Die Oder trägt an diesem Tag mehr mit sich als Wasser. Zwischen Treibholz, Schilf und den Trümmern des Krieges treibt etwas Unscheinbares lautlos stromabwärts. Niemand erkennt es als Waffe. Niemand hört es. Niemand hält es auf. Erst als der Schatten einer Brücke über den Fluss fällt, beginnt in seinem Inneren ein Mechanismus zu arbeiten. Wenige Augenblicke später zerreißt eine gewaltige Explosion die Stille der Oder. Doch wie konnte eine Waffe, die sich scheinbar willenlos mit der Strömung treiben ließ, ausgerechnet unter einer Brücke ihr Ziel finden? Im Frühjahr 1945 hatte die Front die Oder erreicht. Zwischen Frankfurt an der Oder und Küstrin versuchten sowjetische Pionierverbände an zahlreichen Stellen Übergänge über den Fluss zu schaffen. Zerstörte Brücken wurden durch Pontonbrücken ersetzt. Fähren und Sturmboote brachten Soldaten, Fahrzeuge und Nachschub über den Strom. Deutsche Artillerie und Luftwaffe konnten diese Übergänge nur noch eingeschränkt bekämpfen. Unter diesen Bedingungen entstand der Gedanke, den Fluss selbst gegen den Gegner einzusetzen. Ein ungelöstes deutsches Problem. Die deutschen Stäbe standen im März 1945 vor einem Problem, für das es keine bewährte Lösung mehr gab. Jede zerstörte Brücke in sowjetischem Besitz über die Oder wurde innerhalb kurzer Zeit von Pionieren der Roten Armee ersetzt. Pontonbrücken entstanden oft innerhalb weniger Stunden. Selbst wenn deutsche Artillerie oder Kampfflugzeuge einzelne Brücken trafen, stellte das den sowjetischen Vormarsch meist nur kurzfristig in Frage. Auch ein anderer Ansatz blieb ohne Erfolg. Eine eigens zugeführte Marineeinheit versuchte nachts von Frankfurt an der Oder aus flussabwärts gegen die sowjetischen Brücken vorzugehen. Unter starkem Abwehrfeuer erreichten diese Einsätze jedoch nicht ihr Ziel. Bereits zuvor waren herkömmliche Treibminen eingesetzt worden, doch auch sie erwiesen sich als ungeeignet. Auf ihren langen Weg stromabwärts wurden sie von der Strömung an Buhnen- und Flussregulierungsbauwerke gedrückt oder blieben in den Sicherungsnetzen vor den Brücken hängen. Nun zeigte sich, nicht die Sprengladung war das eigentliche Problem. Entscheidend war, wie die Sprengladung überhaupt bis unter eine Brücke gelangen konnte. Aus dieser Überlegung entstand eine ungewöhnliche Idee. Die Mine sollte nicht gegen die Strömung arbeiten. Sie sollte sich die Strömung zunutze machen. Lautlos, unauffällig und ohne eigenen Antrieb sollte sie genau dort zur Explosion kommen, wo eine Brücke den Fluss überspannte. Doch eine solche Waffe stellte ihre Entwickler vor völlig neue technische Fragen. Wie ließ sich verhindern, dass die Mine schon vorzeitig detonierte? Wie konnte sie den richtigen Weg durch den Hauptstrom finden? Und woran sollte sie erkennen, dass sie sich unmittelbar unter einer Brücke befand? Aus Mangel entsteht eine neue Waffe. Die Entwicklung begann nicht in einer Rüstungsfabrik. Sie entstand unter den Bedingungen der letzten Kriegswochen und wurde von Pionieren als hochspezialisierte Sonderentwicklung für den Kampf gegen die sowjetischen Oderbrücken vorangetrieben. Material und Zeit waren gleichermaßen knapp. Die benötigten Bauteile wurden aus Betrieben in Frankfurt an der Oder beschafft. Holz- und Stahlfässer stammten aus einem Fasslager im Hafengebiet. Die verfügbaren Sprengstoffe reichten nicht aus und wurden deshalb zum großen Teil aus angelieferten Seeminen entnommen. Je nach Ausführung enthielt die Flussmine eine Sprengladung von rund 600 Kilogramm. Für den später entwickelten Schattenzünder konnten Belichtungsmesser aus Berlin beschafft werden. Selbst die verwendeten Säurekapseln stammten nicht aus einer regulären Fertigung, sondern aus britischen Sabotagemitteln, die zuvor in Frankreich eingesetzt worden waren. Diese Materialwahl zeigt, unter welchen Bedingungen die Entwicklung stattfand. Die Konstrukteure griffen nicht auf eigens gefertigte Bauteile zurück. Sie verwendeten das, was in den letzten Kriegswochen überhaupt noch verfügbar war.
Gleichzeitig mussten sie die örtlichen Gegebenheiten der Oder genau untersuchen. Der Wasserstand wurde beobachtet, die Fließgeschwindigkeit gemessen und der Hauptstromstrich mehrfach überprüft. Zwischen Einsatzstelle und der ersten sowjetischen Brücke lagen rund 3,2 Kilometer. Die Treibzeit betrug etwa 30 Minuten. Schon geringe Abweichungen hätten dazu führen können, dass eine Mine ihr Ziel verfehlte. Deshalb wurden Fluchtbojen gesetzt, um den Hauptstrom genau zu markieren. Mithilfe einer Gierfähre konnten die Minen anschließend exakt in diese Strömung eingeschwommen werden. Damit war eine der wichtigsten Voraussetzungen geschaffen. Nun musste nur noch verhindert werden, dass die Mine irgendwo auf ihrem langen Weg vorzeitig explodierte. Die Waffe musste den Fluss verstehen. Die größte Herausforderung bestand nicht darin, eine ausreichend starke Sprengladung zu bauen. Solche Ladungen standen grundsätzlich zur Verfügung. Das eigentliche Problem bestand darin, die Mine genau im richtigen Moment zur Explosion zu bringen. Während ihrer etwa 30-minütigen Fahrt stromabwärts durfte sie weder auf Treibgut noch auf Wellenschlag oder kleinere Hindernisse reagieren. Gleichzeitig musste sie zuverlässig erkennen, wann sie eine feindliche Brücke erreicht hatte. Für diese Aufgabe entstanden mehrere unterschiedliche Konstruktionen. Zunächst erhielt jede Mine eine zeitgesteuerte Sicherung. Unmittelbar nach dem Aussetzen blieb der Zünder zunächst unwirksam. Erst nach etwa 10 Minuten setzte eine chemische Verzögerung den eigentlichen Zündmechanismus scharf. Dadurch konnte die Mine den eigenen Uferbereich gefahrlos verlassen, bevor sie überhaupt zündfähig wurde. Diese Verzögerung arbeitete ohne komplizierte Mechanik. Eine Säurekapsel zerstörte nach einer genau berechneten Zeit einen dünnen Draht, der den Zündmechanismus bis dahin blockierte. Erst danach war die Mine einsatzbereit. Doch damit war die erste Aufgabe gelöst. Nun musste die Mine erkennen, dass sie sich unter einer Brücke befand. Für dieses Problem entwickelten die Konstrukteure 3 unterschiedliche Zündsysteme. Das technisch anspruchsvollste von ihnen war der spätere Schattenzünder. 3 Wege zum eigentlichen Ziel. Die einfachste Ausführung arbeitete mit einem Kränkzünder. Sie war für Flussabschnitte vorgesehen, an denen sich Brücken quer über den Hauptstrom erstreckten. Ein Stahlrohrmast an der Mine löste die Zündung aus, wenn die treibende Mine auf Brückenpfeiler, Schwimmkörper oder andere Hindernisse stieß und in Schräglage geriet. Bereits diese Lageänderung genügte, um die Zünder auszulösen. Dieses Verfahren war vergleichsweise einfach aufgebaut, setzte jedoch voraus, dass die Mine tatsächlich mit einem Hindernis in Berührung kam. Für andere Einsatzbedingungen entstand deshalb eine zweite Ausführung. Hier sollte die Mine nicht gegen die Brücke selbst stoßen, sondern gegen die vorgelagerten Sperrnetze treiben. Solche Netze dienten dazu, herkömmliche Treibminen bereits vor dem eigentlichen Brückenbauwerk abzufangen. Genau diese Sicherungsmaßnahme machte sich die neue Konstruktion zunutze. Das Netz wurde nicht länger als Hindernis betrachtet, sondern bewusst als Auslöser der Explosion eingeplant. Die technisch anspruchsvollste Lösung stellte jedoch die dritte Variante, der Schattenzünder, dar. Hier verzichteten die Konstrukteure vollständig auf einen mechanischen Kontakt. Stattdessen sollte die Mine den Schatten einer Brücke erkennen. Dazu wurde ein lichtempfindlicher Sensor verwendet, dessen Grundprinzip aus handelsüblichen Belichtungsmessern übernommen wurde. Solange Tageslicht auf den Sensor fiel, blieb der Zünder gesperrt. Erst wenn die Mine unter das Brückendeck geriet und das Licht plötzlich deutlich abnahm, setzte der Zündvorgang ein. Damit entstand eine Konstruktion, die nicht erst beim Aufprall reagierte. Sie erkannte ihr Ziel bereits in dem Moment, in dem die Brücke den Fluss verdunkelte. Für die letzten Kriegswochen stellte dieser Ansatz eine außergewöhnliche technische Lösung dar. Sie sollte die Wahrscheinlichkeit erhöhen, dass die Sprengladung unmittelbar unter dem Bauwerk detonierte
und ihre Wirkung nicht bereits vor oder hinter dem Ziel verlor. Der Weg zur Brücke. Mit der Entwicklung der verschiedenen Minentypen war die eigentliche Aufgabe noch nicht gelöst. Entscheidend war nun, die Waffen so in den Fluss einzubringen, dass sie den Hauptstrom erreichten und die sowjetischen Brücken überhaupt anlaufen konnten. Dazu genügte es nicht, die Minen einfach vom Ufer aus treiben zu lassen. Bereits wenige Meter konnten darüber entscheiden, ob sie im Hauptstrom blieben oder in ruhigere Uferbereiche abgedrängt wurden. Dort hätten sie ihr Ziel niemals erreicht. Aus diesem Grund wurden die vorgesehenen Einsatzstellen sorgfältig vorbereitet. Der Verlauf des Hauptstromstrichs wurde mehrfach überprüft und mit Fluchtbojen gekennzeichnet. Anschließend brachte eine Gierfähre die Minen genau in jene Strömung, die sie ohne weiteren Antrieb flussabwärts tragen sollte. Nach dem Aussetzen begann ein genau berechneter Ablauf. Während der ersten Minuten blieb der Zünder noch gesichert. Erst nachdem die Mine ausreichend Abstand zu den eigenen Stellungen gewonnen hatte, wurde der Zündmechanismus freigegeben. Von diesem Zeitpunkt an war jede weitere Bewegung ausschließlich von der Strömung der Oder abhängig. Nach den in Berichten festgehaltenen Berechnungen benötigten die Minen für die rund 3,2 Kilometer bis zur ersten sowjetischen Brücke etwa 30 Minuten. Während dieser Zeit durfte nichts ihren Lauf verändern. Treibholz, Wirbel oder ein unbeabsichtigtes Abdriften aus dem Hauptstrom konnte dazu führen, dass sie ihr Ziel verfehlten. Erst unter diesen Voraussetzungen konnte das jeweilige Zündsystem seine Aufgabe erfüllen. Je nach Ausführung reagierte die Mine auf eine Schräglage, auf ein Sperrnetz oder auf den Schatten des Brückenbauwerks. Alle drei Lösungen verfolgten dasselbe Ziel. Die Sprengladung sollte möglichst unmittelbar unter oder am Bauwerk detonieren, um dessen Tragwerk zu beschädigen oder den Übergang zumindest zeitweise unbenutzbar zu machen. Der technische Ablauf war damit bis ins Detail vorbereitet. Ob sich dieses Konzept unter den Bedingungen der Front tatsächlich bewähren konnte, hing jedoch längst nicht mehr allein von der Konstruktion der Mine ab. Gegen die Zeit. Als die ersten Flussminen einsatzbereit waren, befand sich die militärische Lage des Deutschen Reiches bereits in ihrer Endphase. Die sowjetischen Brückenkopfe an der Oder wurden weiter ausgebaut, während sich die Front täglich veränderte. Unter diesen Bedingungen blieb nur wenig Zeit, das neue Waffensystem in größerem Umfang einzusetzen. Die Entwicklung war in außergewöhnlich kurzer Zeit erfolgt, doch selbst dieser Zeitgewinn konnte den Verlauf der Ereignisse nicht mehr einholen. Die wenigen Berichte beschreiben die Flussminen daher nicht als Serienwaffe, sondern als eine kurzfristig entwickelte Sonderlösung für eine ganz bestimmte Lage. Sie entstand aus der Erkenntnis, dass die bisherigen Mittel gegen die sowjetischen Brücken nicht den gewünschten Erfolg gebracht hatten. Die Konstrukteure versuchten deshalb, den Fluss selbst zum Träger der Sprengladung zu machen und die natürlichen Gegebenheiten der Oder für den Angriff zu nutzen. Ob einzelne Einsätze erfolgreich verliefen, lässt sich heute nur noch eingeschränkt nachvollziehen. Die Quellenlage ist lückenhaft und erlaubt keine vollständige Rekonstruktion aller Unternehmungen. Sicher ist jedoch, dass die Entwicklung bis in die letzten Kriegswochen fortgeführt wurde und unterschiedliche technische Lösungen bis zur Einsatzreife gelangten. Der Augenblick des Schattens. Die Flussminen konnten den Verlauf des Krieges nicht mehr ändern. Doch ihre Entwicklung zeigt, wozu Ingenieure selbst unter den Bedingungen des völligen Zusammenbruchs noch fähig waren. Aus Holzfässern, geborgenen Seeminen, einfachen Säurekapseln und handelsüblichen Belichtungsmessern entstand keine gewöhnliche Waffe. Es entstand eine Konstruktion, die den Fluss lesen konnte. Die Strömung führte sie ihrem Ziel entgegen. Und aus dem Wechsel von Licht und Dunkel gewann sie den entscheidenden Impuls. Der Schatten selbst wurde zum Zünder. Darin liegt bis heute das Außergewöhnliche dieser Entwicklung. Nicht ihre Wirkung auf den Kriegsverlauf, sondern der technische Gedanke, mit einfachsten Mitteln ein Problem zu lösen, das zuvor ungelöst geblieben war. Manche Konstruktionen beeindrucken durch ihre Größe,
andere durch ihre Feuerkraft. Diese beeindruckt durch die Idee, einen Schatten zur Waffe zu machen.